Musik Hör auf zu heulen! Alice, ich verlese doch nicht gleich den Mut. Wir haben ja noch gar nicht richtig angefangen zu suchen. Morgen gehen wir zum Einwohnermelderabend. Aber ich höre doch den Namen nicht! Erzählst du mir eine Geschichte? Ich weiß keine Geschichte! Es war einmal ein Mann. Woher hast du denn das Radio? Das habe ich von dem Mädchen im Bus getauscht. Es war einmal ein kleiner Junge. Der hatte sich verlaufen. Er war mit seiner Mutter spazieren gegangen, im Wald, an einem schönen Sommernachtmittag. Und als sie an eine Lichtung kamen, auf sie die Sonne schien, fühlte sich seine Mutter plötzlich müde und wollte ausruhen. Auf einmal hörte der Junge ein Rascheln im Gebüsch und er entdeckte einen Igel. Er lief dem Igel hinterher, bis er zu einem Bach kam. Und im Bach sah er einen Fisch. Der lief eine ganze Weile den Bach entlang, bis zu einer Brücke. Auf der Brücke. Auf der Brücke. Auf der Brücke. Von meiner Brücke. Auf der Brücke. Auf der Brücke. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.